Dieses zu erwerbende 5-Zimmer-Reihenmittelhaus liegt in Mettmann. 1983 wurde dieses Gebäude erbaut. Das Haus verfügt über eine Einliegerwohnung und 3 Garagenparkplätze. Es hat 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, eine Gästetoilette und einen Keller. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 230 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 170 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 298.000 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.